Da ist das gute Stück. So, also wir können hier oben den Turm drehen. Der dreht sich wunderbar frei bis da hinten hin. Wegen der hohen Aufbau hier hinten. Wir können die Kanone hoch und runter manuell machen. Und wir werden jetzt mal schauen, wenn wir die Box hier unten anmachen, was der Kollege hier jetzt macht. Jetzt haben wir dich gefallen. Geil. Lohnt sich ja. Hat Laune. Auch der kann sich einmal im Kreis drehen quasi. Wie der andere auch. Und halt, ja, vorwärts, rückwärts ist ein wenig super. Finde ich cool. So, in diesem Sinne, wenn ihr jetzt mehr davon sehen wollt, schaltet bitte um. Und ansonsten wünsche ich euch da draußen, Horrido, einen schönen Abend noch. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut.